Hallo zusammen! Mann, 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 1000 Abos, das ist schon krass. Und das freut mich wirklich. Aber für mich ist das nicht nur eine Zahl. Denn hinter dieser 1000 steht ihr. Ihr, die reinschaut, kommentiert und Hobbyfreude mit mir teilt. Danke dafür. Und genau darum geht es heute. Um euch und eure Hobbyfreude. Willkommen in meiner Hobby-Ecke. Hier ist der Fez. Kein Profi, kein Experte, aber seit fast 30 Jahren mit Freude im Hobby. Perfektionist und Chaot in einem. Let's Fez! Bevor es richtig losgeht, wollte ich einfach nochmal ganz herzlich Danke sagen an euch alle. Danke, dass ihr zuschaut, dass ihr kommentiert, für eure Tipps und Ratschläge, für euren Input, für eure Erlebnisse und Erfahrungen im Hobby. Danke euch. Das Ganze hier ist mal als kleine persönliche Herausforderung gestartet. So eine Art, ich springe jetzt mal über mein Schattenprojekt. Und jetzt ist im Laufe der Zeit immer mehr ein richtiger Kanal daraus geworden. Mit euch, mit ganz vielen Menschen, die zuschauen, kommentieren und sich austauschen. Mir persönlich ist es immer noch etwas unangenehm, vor der Kamera zu hantieren, aber dieses Danke an euch wollte ich euch einfach auch persönlich übermitteln. Das Erreichen dieses Milestones ist wirklich etwas ganz Besonderes für mich. Deswegen, ganz im Ernst, danke euch fürs Zuschauen und dranbleiben. Aber jetzt geht's um euch. Vor ein paar Wochen hatte ich angekündigt, dass ich gerne mal eure Werke und Projekte in einem Video zeigen würde. Also Dinge aus eurem Hobby, auf die ihr vielleicht besonders stolz seid und die euch wirklich etwas bedeuten. Ich habe mich echt gefreut, als eure E-Mails und Nachrichten eintrafen. Danke euch für eure Zusendungen, die netten Worte und die geteilten Erinnerungen. Dieser Beitrag kommt von Fabi. Fabi ist auch noch gar nicht so lange im Hobby. Er hat mir geschrieben, dass er vor ungefähr einem Jahr mit Warhammer angefangen hat. Über die Combat Patrol Boxen. Und in diesem ersten Jahr hat er bereits 3 komplette Combat Patrols aufgebaut und bemalt. Dieser Dämonenprinz bildet für ihn sozusagen den Abschluss dieses ersten Hobbyjahres. Ein Projekt, in das er bewusst alles reingesteckt hat, was er in dieser Zeit so gelernt hat. Besonders cool finde ich hier auch die Lösung mit den Flügeln. Fabi hat den Dämonenprinzen magnetisiert, sodass er die Flügel austauschen kann. Das ist eine richtig clevere Idee, gerade bei so einem großen Modell, bei dem man sich oft nicht entscheiden kann, welche Variante man bauen möchte. Und ich muss sagen, die Idee merke ich mir. Man sieht auf jeden Fall, wie viel Arbeit und Herzblut in seinem Modell steckt. Die Bemalung, die Basegestaltung und die Gesamtwirkung sind wirklich stark. Gerade wenn man bedenkt, dass Fabi erst seit etwa einem Jahr im Hobby ist. Vielen Dank dir, Fabi, fürs Einsenden. Diese Fotos hat mir Sascha gesendet, der auf YouTube auch als Odas Modas unterwegs ist. Sascha hat Anfang 2025 mit dem Hobby angefangen. Die Miniaturen, die ihr hier seht, gehören tatsächlich zu seinen allerersten bemalten Modellen überhaupt. Sie sind Teil seiner ersten 10 Miniaturen. Was ich besonders spannend finde, bevor Sascha überhaupt den ersten Pinselstrich gesetzt hat, hat er sich erstmal ganz viele Tutorials angeschaut. Also wirklich erst lernen, verstehen und sich Inspiration holen und dann loslegen. Man kann an den Fotos sehen, dass sich diese Vorgehensweise für ihn und seine Miniaturen auf jeden Fall gelohnt hat. Gerade die Mega-Edge-Highlights, die sauberen Details an den Terminatoren oder auch beim Captain und beim Scriptor in Terminator-Rüstung sind echt wirklich stark geworden. Sascha hat selbst geschrieben, dass er ziemlich hohe Ansprüche an sich selbst hatte und entsprechend auch viel Zeit in die Modelle gesteckt hat. Er befürchtet, dass seine Armee in dem Tempo wahrscheinlich nie fertig sein wird. Das ist auf jeden Fall eine sehr bewusste und sorgfältige Herangehensweise an das Hobby. Und das zeigt auch ganz schön, dass es im Hobby eben viele verschiedene Wege gibt. Manche schauen sich eben vorher viele Tutorials an, setzen sich hohe Ansprüche und arbeiten dann sehr bewusst und detailliert. So wie Sascha hier. Am Ende geht es für die Hobbyfreude immer darum, seinen eigenen Weg im Hobby zu finden. Für seine ersten Miniaturen überhaupt ist das auf jeden Fall ein mega starker Einstieg. Vielen Dank dir, Sascha, fürs Einsenden und Teilen. Die nächsten Hobbyfreuden kommen von Fabi, im Netz auch als Cyberspace unterwegs. Fabi hat mir 2 Dinge gesendet. Zum einen seinen Hobbyarbeitsplatz und zum anderen seine eigenen Basing-Mischungen. Der Arbeitsplatz ist mega.
Richtig sauber organisiert, alles hat seinen Platz und es wirkt unglaublich ordentlich. Fabi hat mir geschrieben, dass genau das für ihn aktuell seine größte Hobbyfreude ist. Dass er jedes Mal, wenn er daran vorbeigeht, selbst wenn er dann gar nichts bastelt oder malt, einfach zufrieden ist, weil alles so gut aufgebaut und sortiert ist. Und das kann ich auch total nachvollziehen. Ein guter Arbeitsplatz macht dem Hobby wirklich viel aus. So eine Ordnung beeindruckt mich auf jeden Fall sehr. Meine Hobby-Ecke sieht oft ganz anders aus. Da ist das Chaos schneller wieder da, als ich aufgeräumt habe. Aber genau das zeigt ja auch, wie unterschiedlich Hobbyplätze aussehen können. Wichtig ist, dass man sich darin wohlfühlt. Die zweite Sache, die Fabi mir geschickt hat, sind seine selbst kreierten Basing-Mischungen. Und die sehen hier wirklich stark aus. Das genaue Rezept und die Bestandteile verraten wir hier aber nicht. Mit solchen eigenen Mischungen kann man seinen Bases eine besondere individuelle Optik geben. Und es macht einfach auch mega viel Spaß, diese selbst zu mischen. Vielen Dank dir, Fabi, fürs Teilen. Diese Collage hat mir Christopher gesendet, der auf YouTube auch als grüner Tee 1231 unterwegs ist. Auf dieser kleinen Szene aus seiner Oldhammer-Sammlung sieht man unter anderem Bloodletters, einen Worming Lord und einige klassische Modelle aus dieser Zeit. Aber das wirklich Besondere ist dieses Geländestück hier, das Christopher und seiner Frau sehr viel bedeutet. Dieses selbstgebaute Gelände wurde nämlich nicht von den beiden selbst kreiert, sondern von einem guten Freund. Dieser Freund hat das Gelände damals selbst gebaut und den beiden zur Verlobung geschenkt. Mittlerweile sind die beiden fast 21 Jahre verheiratet. Mega cool, beide Daumen nach oben von mir. Mal zur Einordnung. Vor ungefähr 21 Jahren, also so um 2005 herum, war die Warhammer-Welt noch eine ganz andere. Die 4. Edition von Warhammer 40k lief noch bis 2008. Age of Sigmar gab es noch gar nicht. Da war es noch die Zeit von Warhammer Fantasy in der 6. Edition. Und ab 2006 in der 7. Edition. Age of Sigmar war noch ganze 10 Jahre entfernt. Vieles von dem, was heute oft als Oldhammer bezeichnet wird, stammt eben genau aus dieser Zeit. Und über all diese Jahre hinweg wurde dieses kleine, mit viel Mühe gebaute Geländestück sorgfältig aufbewahrt. Christopher hat mir auch geschrieben, dass dieser Freund damals selbst nicht viel Unterstützung aus seinem Elternhaus hatte und sich vieles wirklich vom Mund absparen musste. Gerade deshalb bedeutet dieses Geschenk den beiden bis heute sehr viel. Und ich finde, genau solche Dinge zeigen auch eine ganz besondere Seite unseres Hobbys. Es geht nicht nur um Miniaturen, Farben oder Gelände. Manchmal hängen an solchen kleinen Stücken eben Erinnerungen und Momente aus dem eigenen Leben. Als ich Christophers Mail gelesen habe, fand ich das wirklich sehr berührend. Dass ein kleines, selbstgebautes Geländestück über so viele Jahre hinweg aufbewahrt wird und bis heute einen festen Platz hat. Für mich ist das ein wunderschönes Beispiel dafür, wie viel Bedeutung solche Hobbystücke bekommen können. Vielen Dank dir, Christopher, fürs Teilen dieser besonderen Erinnerung. Dieser selbstgedruckte und bemalte Zwerg kommt von Sandra. Sandra hat übrigens einen eigenen Kanal, Technik Kratzbaum, und präsentiert dort viele spannende Videos zu den unterschiedlichsten Produkten und zur Technik. Ich selbst habe dort schon einiges für mich mitnehmen und lernen können, vor allem für 3D-Druck. Man sieht ja auch, was Sandra mit ihrer Erfahrung aus einem FDM-Druck rausholt. Da auch nochmal vielen lieben Dank an alle Tipps, die du mir bisher gegeben hast. Gefällt mir sehr gut, wie der Zwerg hier so heroisch in die Ferne schaut. Und wie jeder gute Zwerg hat er nicht nur eine Axt in der Hand, sondern auch noch ein weiteres Beil in seinem Gurt hier hinten. Vielen Dank dir, Sandra, für deine Zusendung. Dieses Meisterwerk kommt von Universal Tabletop und seinem gleichnamigen Kanal. Hier sieht man einen Ausschnitt seiner Wüstenplatte mit einem heruntergekommenen Oldschool-Modell. Ein krasser Route 66 Flair, gebaut aus Styrodur, Kork, Sand und Leim. Und man beachtet die ganzen Details. Echt Hammer. Was ich hier richtig cool finde, das ist einfach auch mal ein komplett anderes Setting. Kein klassisches Fantasy, kein Zweiter Weltkrieg und auch kein typisches Sci-Fi, sondern dieser 70er-Jahre-Vibe, inspiriert von alten Filmen und Road-Movies. Und daraus entsteht gerade auch nach und nach sogar eine ganze Stadt bei ihm. Ich finde das mega spannend, weil es einfach auch zeigt, wie viele verschiedene Richtungen dieses tolle Hobby haben kann. Vielen Dank dir fürs Einsenden.
Zum Abschluss dieses Videos habe ich noch eine weitere Hobbyfreude für euch. Das hier hat mir Uwe geschickt. Zu sehen ist sein Orkroyd Myrmidon, ein echter Zungenbrecher. Uwe hat mir geschrieben, dass er hier zum ersten Mal Wetblending bei der Haut ausprobiert hat. Und ich muss sagen, das sieht echt Hammer aus. Die Übergänge wirken alle schön weich und stimmig. Gerade bei solchen Techniken gehört ja auch immer ein bisschen Mut dazu, das einfach mal auszuprobieren. Respekt. Uwe meinte selbst mit einem Augenzwinkern, dass Eigenlob stinkt. Aber ich finde, hier darf man ruhig zufrieden sein. Vielen Dank dir, Uwe, fürs Einsenden deiner Hobbyfreude. Das waren eure Einsendungen zum Thema gemeinsame Hobbyfreude. Danke an alle Einsender. Vielleicht machen wir sowas auch mal wieder. Dieses Video steht für euch alle da draußen. Egal, ob ihr etwas eingesendet habt oder nicht. Habt weiterhin Spaß im Hobby und behaltet euch diese Freude. Egal, wie ihr das Hobby auslebt. Denn Hobby ist für uns alle da und ihr macht das genau richtig. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da. Hier wird gebaut, gebastelt, gedruckt und in Erinnerung geschwelgt. Und alles, was mir sonst so in der Hobby-Ecke noch so einfällt. Ohne Stress, aber immer mit viel Freude im Hobby. Danke euch allen fürs Zuschauen und dranbleiben. Ihr seid die Besten. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.